Schaut her einmal! Da steht er! Fuller grint, der Strubelbäder! Die Fingernägel sind auch krass! Haben die keinen Nagelzwicker zu Hause? Seit einem Jahr schon hat der Bub von Prohaska die Frisur. Und von der Weiden schreit er jeder. Schierkerbläder, Strubelbäder. Na, na, liebe Freunde, das war natürlich noch nicht alles. Der Wiener Strubelbäder besteht natürlich aus mehr Geschichten als der Strubelbäder-Geschichte selber. Und eine dieser Lieblingsgeschichten von mir ist die Geschichte vom wilden Jäger. Vom wilden... Heißer da im grünen Wald, heißer wie das Büchsel knallt, heißi da im grünen Gras, ei der kleine Has. Hoppala! Na siehst, ist ja eh nichts passiert, gell? Die Geschichte war nämlich auch so. Ein Sonntagsjäger geht im Wald, die Krochen über die Schulter geschnallt, ein neues gelerntes Gwandl hat er da und stützt daher als wie ein Pfau. Eine dicke Brühe hat er im Gesicht, dass er die Hosen besser sieht. Der Hase, der in sein Nesterl sumpert, lacht sie über den Jäger gruppert. Bei derer Hitze quer mitschleppen, machen nur die größten Deppen. Er haut sich hin zum Fiers ausrosten, der Hase liegt schon am Lauerposten. Der Jäger schnarcht als wie ein Bär, der Hase, der habt der Brühe und quer. Die Krochen hat einen Schallungsdämpfer, der Hase wird zum Guerillakämpfer. Mit den Brühen auf seine Ohren zieht der Hase durch Kimm und Korn. Hasta la vista, sagt er dann und legt auf unseren Jäger an. Dem rutscht der Welt das Herz in die Hosen. Hilft's mir vor den Killerhosen! Zum Glück ist da ein Brunnen gemalt, sonst war der Jäger längst schon kalt. Er hat einen Käpfler reingemacht, bevor der erste Schuss losgeracht. Am Fenster steht die Jägersfrau und sieht die Treibjagd auf ihrem Mann. Voller Angst schreit's laut Auweia, weil der Hase schießt da feier. In 1000 Scherben nach einem Treffer sind wie viel Döller Salz und Pfeffer. Die Alte schreit, jetzt ist's vorbei, ich reich sofort die Scheidung ein. Jeden Sonntag ist alles hin, beim Weidmannsheil und Hallerli. Der Wiener Strubelbäder.